Da sind wir wieder, die Suchtis hier. Heute spielen wir Power Paintball. Wir nehmen einfach mal eine Waffe. Ja, wir nehmen jetzt mal das Maschinengewehr, weil das einfach so einfach geil mal aussieht. Ja, geht es da. Ein bisschen Erfahrung haben wir ja schon im Spiel, ne? Ja, das ist nämlich das Geilste. Ist ja nicht so, als würden wir es einfach nur so anfangen. Oh, da schießen schon Gegner. Oh, das war ein Headshot voll ins Knie. Ich sag mal, das ist ein Tod. Jetzt nehmen wir hier noch Rocket Launcher. Die Double Barrel. Genau, wir nehmen Double Barrel. Boah. Ja, auf der E-Taste können wir sogar Granaten schmeißen. Bam. Da haben wir schon einen Kill hier. Und dann sind wir auch schon wieder gestorben. Ja, also ich würde mal sagen, die Pros sind wir nicht in dem Game, ne? Aber ich glaube, das liegt auch an der Waffe, weil das ist halt alles scheiße. Dann hier nehmen wir mal die schöne Sniper, dann... Ja, da sieht man auch das Zielkreuz, ne? Boah, da ballern sie schon rum hier. Die ganzen Sprayer, ey. Meine... Boah, da hätte ich beinahe einen Headshot... da haben wir wieder einen Kill. Das ist ja unglaublich. Ja, Levels gibt's hier nicht, ne? Aber das ist einfach nur ein Fun-Game. Das schon wieder gestorben. Das kann's ja wohl nicht sein. Dreimal abgeballert und trotzdem noch nicht tot. Das kann's ja wohl nicht sein, ey. Junge. Warum nehmen wir denn die Sniper, ey, wenn ihr nicht? Ja, die Sniper ist einfach cool, weil ich mit der gut spielen kann. Ja, nehmen wir sie doch so, mal. Dann laufen wir mal hier lang. Na, schleichen wir uns mal von hinten über die Brücke. Ja. Passen auf, dass wir nicht getroffen werden, weil das ist nämlich gefährlich. Oh, da sehe ich gerade, die Flagge wurde schon geklaut. Laufen wir mal hin mit unserem mega stylischen Typi. Das ist natürlich cool, ne? Also sowas hakt ja nicht jeder. Boah, da stehen wir schon wieder unter ständigem Beschuss. Wir nehmen jetzt mal hier diese komische Kanone. Sprayen einfach mal ein bisschen. Da ist ja sogar einer und dann haben wir schon wieder einen Kill. Was ist das für eine Stadt irgendwie? Ich glaube, die Farbe ist alle da. Die Farbe ist alle. Ja, aber wir versuchen ihn erstmal ein bisschen zu treffen, du. Aber mit der Sniper ist das einfach... Boah, da haben wir wieder einen Kill. Da ist er wieder tot, ne? 4:3 Kills, schlecht, du. Ja? Also, das muss man schon da sagen. hockt einer dahinter. Mal schauen, was das hier... ob das hier so einen Kill bringt. Kill. Da haben wir schon wieder einen Kill. 5:3 schon, das ist ja ganz schön heftig. Da steht hier die Stand-MG. Dann stellen wir uns mal ein bisschen hier in die Zone immer diese Sprayer hier. Deckung. Da habe ich gesehen, wir haben schon wieder einen Kill gekriegt. Das ist das geht ganz schön geil, du. Nach einem Spielen, da geht das auch hier die Kill. Ja, wenn man erstmal eingespielt ist, dann aber auch richtig. Ne? Aber irgendwann trifft es einen ja dann doch, ne? Aber die Sniper, das ist schon eine gute Waffe, oder? Ja, das war ein guter Einblick in das Spiel. Ja, das war Ich hoffe, ihr werdet das auch irgendwann mal spielen. Power Paintball, ne? So heißt das Game. Ja, dann macht's mal gut, ne? Jo, ciao.